Eine Bruchlandung. Ja, pass auf. Muss der Geist mache. Kann mein Geist erschossen werden? Warnsystem. Oh Gott. Jesus Christ. Are they harvesting people by the plane load now? Ja, da schun. Die ganze Boeing. Komm, is nicht zum Scherzen aufgelegt. Ja, pass auf. Bitte Strom. Geil. Du, so, wie im Dorf, ey. So, was is da los? Oh, Vorsicht, er weg. Ui, noch geflogen. Ja, pass auf, da gibt noch mehr, gell? Das heißt, es steht was Größeres so. Geh doch, ha? Kein Problem. Ja gut, Problem gelöst. Scheiße. Der will mir mein Hirn saugen. Ja, pass auf, da haben wir noch ein Sniper-Problem. Wie schaut denn aus? Alles, alles? Ich weiß ja nicht. Einer meckert noch. So. Nemme ich mit. Munige. Ach so. En Geisterpfad. Ja, Mann, der Plättigei da, ha? Der hängt da dauernd von de Linsen. Close it. Shit! Ja, der mich bestimmt. Dumm, oder? Mal wetten. So, wie en Riesenkiefer. Da hätt ma noch Munition, gell? Da hammer selbstverständlich nix. Was ich da hinten? Brauch ich nix. Proteinische Mutter. Tatsächlich. Quickly, quickly. There, it is done. Wer? Jetzt bin ich. So mal. So, du ja. Nein. Tätigen. Nicht beschießen. Jetzt bin ich auf der Seite. Aha. Bissje umständlich, aber es funktioniert, gell? Jetzt bin ich allerdings da herum, gell? So, komm ich da rein. Sagt er ja nix. Durch die Kiefer. Zu den Kötern. Könnte vielleicht schon wieder en Bossfight geben, ha? Mutter züchtet. Gesegnet sei die Mutter. Wenn ich ihn erwisch, dann ist Schluss mit der Zucht. Ein Code. Von 0 bis 7. Da hammer jetzt, oh Gott, wo soll ich sei? Scheiße, Mann. Jetzt. Künne mer mal so e bissel entziffern. 1623. Talon, bitte antreten. Es blinkt. Das war die erste. Okay, Leit. Möcht er wahrscheinlich irgendwie do ummi. Mutter erinnert uns an ihre Stärke. Ach so, natürlich. Ja, dann. Ja, bin ich tot? Ja, jetzt bin ich allerdings da rumgeh. Ja, Mann, stimmt das? Jetzt mal, stimmt's. Alter, bissel Energy. Muni. Hab ich noch Full House, gell? Weiter geht's. Wer do, ha? Die blöden Turner. Unterschätze meine Liftkapazität. Schau du aus. Talon. Ja gut, die Nummer mit der Mutter vergeht eam bald. Da gehn mer do eina. Aha, wie schaut do aus? Oh Gott, schön. Ich glaub, mit denen hat er Nummer geschoben. Da hängen se. Vielleicht sollt ich öfter die Granaten benutzen. Ja, um Gottes Willen, Joey. Ah ja, das ist der Müllschacht. Da geht's zurück, gell? Ach so, oben drüber. Einmal in die Richtung. Einmal in die Richtung. Toll. Ja, pass auf, da mach ich schon besser aus. Ja, Mann, wie schaut denn aus? So gut.